Eine Liebesgeschichte. Sie war schwarz, tiefschwarz, mit einem bläulichen Schimmer, wie eine mondlose Nacht. Ihr Fell glänzte wie sonst nur das der dämlichen Köter in der Hundefutterwerbung. Ihre großen, vollendet halbrunden Hörner verliehen ihr einen majestätischen Ausdruck. Sie schmückten ihren edlen, schlanken Kopf wie eine Krone. Die einzige weiße Stelle ihres Haarkleides war die Blässe auf ihrer Stirn, welche die Form Südamerikas besaß, wobei sich in topografischer Verirrung an Feuerland noch ein keck hochgeschwungenes Neuseeland anschloss. Dort, wo an dessen Nordspitze die letzten weißen Haare in einem Wirbel endeten, genoss sie mein Streicheln am meisten. Sie hatte lange, elegante Beine und dunkle, zierliche Klauen. Niemals humpelte sie, immer war sie voller Anmut. Wenn sie sich bewegte, hörten die Vögel vor Ehrfurcht auf zu singen. Die Muskeln spielten geschmeidig unter ihrer Haut. Selbst wenn sie lief, schwabbelte das Euter nicht, sondern saß straff und formvollendet an seinem Platz. Unter Tausenden von Kühen hätte ich sie erkannt. Sie war einfach perfekt. Sie anzuschauen hieß sich einem besonderen ästhetischen Genuss hinzugeben. Hinzu kam, dass sie außerordentlich zutraulich war. Sie genoss jedes Streicheln und Klopfen. Das konnte sehr ärgerlich sein, denn sie ließ sich schlicht und einfach nicht treiben. Sogar einen heftigen Klaps, verbunden mit lauten Hüterufen und wilden Fußtritten, schien sie für nichts als eine Liebkosung zu halten. Ich war 14. Und als meine erste zweibeinige Freundin Schluss mit mir gemacht hatte, ich sei zu langweilig, stinke ständig nach Kuh und außerdem habe Dieter ein tolles Mofa, auf dem sie immer fahren dürfe, da ging ich zu ihr, auf die Weide, um mich zu trösten, zu meiner Schmusekuh. Sie lag im Gras. Ich setzte mich daneben und lehnte mich an. Für sie war das kein Grund, aufzustehen. Ihre großen Augen glotzten teilnahmsvoll. Ein aufmunterndes Rülpsen reichte, um mich fröhlicher zu stimmen. Ich bettete meinen Kopf auf ihrem Rumpf und lauschte den beruhigenden Pansengeräuschen. Tröstend keute sie wieder. Wie gesagt, sie war perfekt. Hätte sie Milchquote gehabt, ich hätte sie glatt geheiratet. Nur zwei Fehler hatte sie, unwesentlich in meinen Augen. Sie gab wenig Milch und wurde nicht trächtig. Dass das ausreichen würde dafür, dass sie mich eines Tages verlassen musste, damit habe ich nicht gerechnet. Doch irgendwann war es soweit. Ich weiß es noch genau, ich kam aus der Schule nach Hause. Es war ein ganz normaler Tag. Ich kam aus der Schule nach Hause und mein Vater kam mir schon entgegen zur Bushaltestelle, was sehr ungewöhnlich war. Und er nahm mich beiseite, druckste etwas herum und faselte etwas davon, dass ich nun tapfer sein müsse. Sie war weg. Und ich war wieder allein. Einige Tage später brachte der Schlachter ihren Schädel mitsamt der Hörner vorbei, wie eine Trophäe auf ein Stück Holz genagelt. Ich fand's geschmacklos, aber noch heute ziert ihr Totenkopf unseren Kuhstall, wahrscheinlich um böse Geister zu verscheuchen. Niemals wieder ist mir eine wie sie begegnet. Heute geben sie Milch und kriegen Kälber, ja, aber ansonsten fressen und glotzen sie bloß. Dennoch habe ich mein Glück gefunden. Es hat lange gedauert, aber irgendwann lief mir deine Liebste über den Weg. Schwein gehabt. Vielen Dank. Vielen Dank. Und das ist. Dankeschön. Und dass es solche Kühe wie sie nicht mehr gibt, das ist natürlich Quatsch. Ne? Ich mag sie nicht alle, aber die bleiben, mag ich alle. Und ich freue mich sehr drauf. Morgen werde ich es nicht schaffen. Wir fahren morgen früh wieder nach Hause, aber Montagmorgen, da will man Mitarbeiter frei haben, der muss nämlich das ganze Wochenende durchmelken, weil ich hier bin in Berlin. Und Montagmorgen stehe ich wieder im Stall und melke und freue mich an meinen Kühen. Und ja, macht's gut. Bis nächstes Jahr. Vielen Dank.